Also Rudi, das war eine ausgezeichnete Idee von dir, dass mir heuer ein arabisches Silvesteressen machen. Ich liebe das Würzige. Und dann als Nachspeise haben wir auch noch Datteln. Und das Beste kimmt ja noch. Na, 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 Spezi, gell. Ich mach heit keinen Bauchtanz. Ich bin schon so miad, dass ich ins Bett einifallen kannt. Was ist denn? Jetzt ist erst Minuten vor 9. Das ist ja das Beste. Jetzt stößt mer erst einmal aufs neie Jahr an und dann gehen mer glücklich und zufrieden ins Bett. Mir können doch nicht heit an Silvester um 9 schon ins Bett gehen. Ja, eben schon. Deswegen ja arabisches Silvesteressen. Weil Dubai ist uns 3 Stunden voraus. Bei denen ist jetzt schon 12. Prost, Neujahr! Ah, ja, dann ist das was anderes. Ab ins Bett. Auf geht's, packen wir's. Ja. Oh, Gott sei Dank. Das alte Jahr ist gelaufen. Ja. Das neue kann beginnen. Ah, da geh her. Ach, das machen mer morgen.